우주선이 착륙하는 장면을 지켜보는 사람들. 우주비행사의 남편이었던 스벤은 그 모습을 지켜보는 것만으로 살이 떨릴 지경이었는데요. Oh Mann, ich dachte vorhin echt kurz, das geht schief. Mir hätte schwören können, das ist. Nee, egal. Nee, sag. Ah, nein, du kennst mich doch. Bin der Unke. Murphy's Law. Das weiß ich schon. 하지만 찰리는 그 모습을 흥미진진하게 지켜볼 뿐이었죠. Sie hat ein mini kleines bisschen Geld verliehen. Davon haben sich dann die Leute einen Gaskocher gekauft. Den haben sie dann auch für wenig Geld verliehen. Dann haben sie sich ein Handy gekauft. Das haben sie dann auch wieder verliehen. Und dann eine Kuh. Ja, zum Glück. Woher weißt denn du das alles? Ich will mal so werden wie sie. 그리고 스벤은 그런 딸의 모습이 기특하기만 했는데 Einmal noch schlafen und dann haben wir sie wieder. Ja. Was glaubst du, was die alles zu erzählen hat, wenn die wieder da ist? 그렇게 아내와의 재회를 기대하며 내일이 오기만을 기다렸는데요. Hey! Hallo. Jetzt haben wir mein Handy aber schon fast leer telefoniert. Es gibt jetzt bald mal Neues und wenn du dich auf den Kopf stellst. Ich will einfach keine Datenschleuder sein, das weißt du. Ich wollte noch mal alleine mit dir sprechen. Bestimmte Dinge konnte ich dir vorhin nicht sagen. Wieso? Was wolltest du mir denn sagen? 좀처럼 알아들을 수 없는 이야기를 하기 시작했죠. Ich wollte dir nur sagen, ich habe auf dich gehört. Womit? So ein Fuchs. Das nächste Mal gewinne ich. Hä? Ich habe vom Besten gelernt. Und zwar von dir. Was soll denn das jetzt heißen? Ich sehe dich auf der anderen Seite. Ich küsse dich. Bis gleich. 그리고 다음 날 마침내 기다렸던 아내와의 재회 날이 되었는데 Hey, komm! 서둘러 딸과 함께 공항으로 향하게 되는데요. Sven? Hey, Rainer, hi. Hallo, na? Ich bin Rainer vom Raumfahrtzentrum. Das ist Mamas Chef. Naja, Ausbilder. 그리고 그곳엔 아내와 함께 우주로 떠난 친구 하디의 아내도 함께 있었습니다. Hallo. Ihr seid aber spät dran. Papa ist nie pünktlich. Wieso, seit wann seid ihr denn da? Die Jungs standen heute Morgen um 5 vor meinem Bett und frühstücken wollten sie auch nicht. Ja, Charlie hat auch kein bisschen runtergekriegt. Nein. Mama, Ja? was heißt die Leihe? Was heißt was? Was heißt die Leihe? 그런데 Oh, fuck. Sieht so aus, als hätten wir noch ein bisschen Zeit. 결국 그들은 하루 종일 공항에서 비행기가 오기만을 기다리게 되는데요. Jetzt könnten sie aber langsam auch mal was sagen. Kennst du die? Nee. 하지만 돌아온 소식은 아내가 탄 비행기가 사라졌다는 충격적인 이야기였습니다. Was haben Sie gesagt? Sie suchen. Die war mit einer Rakete im Weltall. Die ging doch nicht einfach in einem lächerlichen Flugzeug verloren. Nie und nimmer. Aber wo sind Sie denn dann? Irgendwo sind sie. Die verschwinden ja nicht einfach vom Erdboden. Das ist wahrscheinlich ist da einfach der Transponder kaputt. Was ist ein Transponder? Das Flugzeug hat so einen Sender, den man empfangen kann. Wie unser Funkgerät. Genau. Da ist ja auch manchmal der Empfang weg. 그리고 소식을 들은 탑승객의 가족들은 모두 숙소에서 추가 소식이 오기만을 기다리게 되는데 Charlie, ich muss mal kurz. Ich bin gleich wieder da. Papa, alles in Ordnung? Ja, Charlie, ich komm gleich. 아내가 어떻게 됐을지 모른다는 불안감에 잠을 이룰 수 없었는데요. Sie auch? Nee, ich habe aufgehört. Ich habe viele Dinge aufgehört in meinem Leben. Heute fange ich 2 davon wieder an. Ich denke die ganze Zeit, vielleicht sind sie ja irgendwo notgelandet. Kein Empfang. Wenigstens entführt. Irgendwas, egal, Hauptsache nicht. 같은 슬픔을 간직하고 있는 유가족의 이야기에 저도 모르게 분통을 터뜨리게 됩니다. Scheiße, Mann, ich hätte nicht auf sie hören sollen. Ich wusste es. Hey, was wussten Sie? Geh jetzt wieder rein. 그리고 다음 날 그는 공항 측이 가져온 새로운 소식을 듣게 되는데 8:04 Uhr stiegen 4 Suchflugzeuge auf und nahmen Kurs auf die letzte bekannte Position von Flug 7606. Ich muss Ihnen mitteilen, dass diese Versuche uns heute gegen 6:45 Uhr mitgeteilt haben, dass sie Teile im Atlantik besichtigt haben. 그곳에서 들을 수 있는 건 그저 최악의 상황일 뿐이었죠. 그 상실감에 차마 딸을 마주할 자신이 없어 숙소에 들어가지도 못하고 있었는데요. Entschuldigung, Herr Groth? Timme BKA. Könnten Sie vielleicht kurz mitkommen? 그들은 비행기 추락 사건으로 인한 조사를 위해 찾아온 것이었죠. Das ist reines Standardprozedere bei einem Flugzeugabsturz mit ungeklärter Ursache. Wir sprechen mit allen Beteiligten. Hatten Sie Kontakt mit Ihrer Frau vor dem Abflug? Natürlich. Kam sie Ihnen irgendwie komisch vor? Was wollen Sie jetzt damit sagen? Genau das war irgendetwas komisch.
사실 우주선이 착륙할 때 아내가 이상행동을 취함으로써 위험해질 뻔한 적이 있었는데 Der automatische Fallschirm der Landungskapsel hat versagt. Man muss den also manuell auslösen. Das war der Job Ihrer Frau. Ganze 49 Sekunden, bis es fast zu spät war. 그 탓에 비행기 사건이 그녀의 이상행동에 의한 것이 아닐까 의심하고 있었는데요. Herr Groth, bitte helfen Sie uns. Wir wollen auch nur verstehen. Ich wusste es. Ich hätte nicht auf Sie hören sollen. Ich wusste es, ich wusste es. Was wussten Sie? 처음부터 스벤을 요주인물로 생각하며 감시하고 있던 것이었습니다. Oh, wow. Ihr seid ja wirklich das Letzte. Das Letzte. 그는 불쾌함에 조금이라도 더 이곳에 남고 싶은 마음이 없었는데 Das darf alles nicht wahr sein. Was ist denn? 그때 Hier, nehmen Sie meins. Danke. Wir kennen uns. Ich bin Nora. 그녀는 아내인 파울라가 우주여행을 떠날 수 있도록 도와준 재벌 무디의 비서였죠. Ich war eigentlich auf dem Flug. Ich musste kurzfristig umbuchen. Eigentlich wäre ich jetzt tot. Es ist einfach alles. Tut mir leid, ich muss jetzt wirklich. 그렇게 그대로 집으로 돌아와 뒤늦게 아내가 남긴 전화 메시지를 확인하게 되는데요. Und eins noch. An Nikolaus, da haben wir 10-Jähriges und diesmal drückst du dich nicht. Ja? Ich will, dass wir was Großes machen. Mit Flitzi wegfahren oder irgendwie sowas. Ja, ich will Blumen, ich will Kitsch, ich will das ganze Paket. Also überleg dir was. Ich liebe dich. Bis gleich. Und streit dich nicht mit Flitzi. 이해가 안 되는 내용에 미라에게도 연락하게 됩니다. Was verstehst du nicht? Charlie und ich haben uns nicht gestritten. Wir streiten uns eigentlich nie. Ich kann gerade nicht so klar denken, sorry. Ich versuche, die Jungs aus diesem Kackhotel zu kriegen, aber das BKA lässt uns nicht in Ruhe. Ey, wir sind jetzt ganz allein. Du, können wir vielleicht einfach mal... Mira, Was? war die komisch? Jetzt fängst du auch noch davon an. Die haben mir mindestens 30 Mal genau dieselbe Frage gestellt. Was ist denn hier eigentlich los? Ja, genau das frage ich mich auch. Und? Natürlich war er komisch. Er kam gerade aus dem Weltall. Sven, das ist eine ganz normale Nachricht von deiner Frau. Du sollst dich nicht mit deiner Tochter streiten und sie wünscht sich einen Blumenstrauß und ein bisschen Action zum Jahrestag. Freu dich doch einfach, dass du sie noch mal hörst. Da ist nur eine Sache. Wir haben uns nicht an Nikolaus kennengelernt. 무언가 수상함을 느끼게 된 그는 우주선이 착륙한 당시의 영상을 살피게 되는데 이 사실을 곧바로 파울라의 상사인 라이너에게 전해주게 되는데요. Sie war nicht live. Bitte? Da steht live, aber die Übertragung war nicht live. Das sind 1,5 Stunden Differenz und jetzt frage ich dich. Wieso, Rainer? Sven, jetzt bringst du mich tatsächlich hin. Rainer, sowas machen Sie normalerweise nur bei der Oscarverleihung. Und weißt du warum, Rainer? Weil Sie Angst haben, dass jemand was Unangenehmes sagt oder was Politisches oder was Wichtiges. Man will keinen Unfall haben. 그에겐 그저 슬픔에 잠긴 남편이 횡설수설하는 소리로밖에 들리지 않았죠. Ich kann mir nur ansatzweise vorstellen, wie es dir geht. Du musst jetzt schlafen. Du hast eine Tochter. Bitte geh ins Bett, Sven. Bitte. 그리고 다음 날 찝찝한 마음을 달래던 그에게 반갑지 않은 손님이 찾아왔는데 Wir haben was für Sie. Das möchten Sie sich vielleicht anhören, bevor es die ganze Welt hört. 그들이 가져온 건 비행기 추락 당시 관제소로 연락 온 통신 기록이었는데요. 파울라가 비행기 추락의 원인이라는 의심을 더욱 확실하게 해주는 증거였습니다. Was macht Ihre Frau im Cockpit? Was sagt sie da? Keine Ahnung. Glaube schon. Kannst auch noch mal lauter. Hören Sie auf! Mama? Ich hab sie gehört! Charlie! Sie ist nicht hier! Charlie! Mama! Charlie! Mama! Charlie! Das war nicht Mama! Wo ist sie? Aber ich hab sie gehört! Nein, das war eine Aufnahme. Was für eine Aufnahme? Ich weiß es nicht, Sie sagen aus dem Cockpit. Aber was macht sie da? Charlie, ich weiß es doch auch nicht. 어린 찰리로서는 모든 것이 혼란스러울 뿐이었죠. Oh Gott, Sven. Ja, Katrin, es Das ist so furchtbar. Ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht. Es ist gerade ein bisschen... Charlie. Wenn ihr Hilfe braucht, bitte melde dich. Ja? Ja, Hier, ihr müsst ja was essen. wahnsinnig lieb von mir, danke dir. 하지만 경찰들은 그들의 혼란 따위 신경 써줄 이유가 없었고 심지어 파울라의 부모님까지 불러내 조사를 이어갔는데
Bis zur Bergung der Blackbox ist das alles, was wir haben. Falls Sie sie jemals bergen. Irgendetwas, was Sie uns dazu sagen können. Alles hilft. Wir versuchen ja auch nur rauszukriegen. Nein, nichts. 가족들까지 아내의 편을 들어줄 생각이 없는 듯해 보였는데요. Wenn das stimmt, dann haben wir all diese Leute auf dem Gewissen. Und er weiß genau warum. 답답함을 떨쳐낼 수 없었던 스벤은 딸만이라도 잘 지내길 바라는 마음이었습니다. Was machst du denn? Ich warte, bis sie sich meldet. Weißt du was? Sie hat sich gemeldet. Sie hat mir vor dem Flug noch eine Nachricht hinterlassen. Ehrlich? Dass wir nicht streiten sollen. Das verstehe ich nicht. Ich auch nicht. Woher weiß sie, dass wir uns streiten? Ja, wir streiten doch gar nicht. Wir sind doch Team Erde. Komm jetzt. Zeit fürs Bett. 그렇게 딸을 재운 뒤 몰래 미라를 만나러 갔는데 Was sollen wir denen sagen? Was machen die beiden im Cockpit? Was, wenn es wieder passiert ist? Doch Quatsch. Mann, das war Anfängerpech. Sie hatte einen Scheißtrip. Das hätte jedem von uns passieren können. Ja, uns ist nichts passiert. Ja, weil jeder Mensch eine andere Prädisposition hat. Das war kein Scheißtrip. Das war eine ausgewachsene Psychose. 사실 파울라는 과거 심각한 정신병을 앓았던 적이 있었는데요. 그 탓에 스벤도 정말로 아내가 비행기를 추락시켰다고 의심하게 되었죠. Weißt du, was der Arzt gesagt hat? Dass sie im schlimmsten Fall Flashbacks haben kann. Das hat er gesagt. Flashbacks? Ja, vor Aufregung, aus Stress, aus heiterem Himmel. Deswegen hat sie sich ja diese Hämmer reingezogen. Reine Vorsicht. Was denn für Hämmer? Ach, der Arzt hat ihr Psychopharmaka verschrieben. Warte, aber Hardy hat 4 Monate vor dem Start auf seinen Wochenendjoint verzichtet, weil er Schiss vor dem Bluttest hatte. Wie kommt Paula mit Psychopharmaka im Blut auf die ISS? 사실 스벤이 아내를 믿었던 이유는 그녀의 진심 어린 호소가 있었기 때문이었는데 Nie mehr Drogen. Ich nehme die Pillen. Ärztliche Kontrollen, ich bin... Mein ärztliches Gutachten. Gib das weiter und ich bin raus. Wenn es das ist, was du willst. Deine Entscheidung. 그렇게 그녀를 믿었던 그는 마지막까지 아내를 믿고 싶었는데요. 하지만 아내에 대한 의심을 확신으로 바꿔줄 증거를 발견해버리고 맙니다. 심지어 세상은 그가 온전히 슬픔에 잠겨있게 내버려두지도 않았는데 stehen die beiden deutschen Astronauten Paula Groth und Hadi Hiraj unter Verdacht, den Air-11-Flug 7606 absichtlich zum Absturz gebracht haben. 비행기 사고의 유가족들까지 그의 집 앞에 몰려오기까지 했습니다. Weißt du, was das Schlimmste ist, Sven? Nicht nur, dass mir meine Tochter genommen wurde. Ich kann nicht mal um sie trauern. Aber das geht so nicht. Sie darf das alles nicht hören. 결국 찰리만이라도 안전한 곳에 숨기기로 하는데요. 하지만 그녀는 어머니의 연락을 기다리기 위해 절대로 집을 떠나려 하지 않았죠. Was machst du? Was machst du? Ich kann nicht fahren, ich kann nicht fahren, ich kann nicht fahren. Bitte schick mich weg. Bitte, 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 bitte. 하는 수 없이 딸을 데리고 집으로 돌아와 소란이 잦아들 때까지 기다리기로 했는데 Ich bin hier heute gekommen, um Ihnen allen unser tiefes Mitgefühl auszusprechen. Ich möchte allerdings ganz klar sagen, und bis die Untersuchungen abgeschlossen sind, geht die Unschuldsvermutung. Benisha Moody steht sich ganz ausdrücklich hinter unserer Astronauten. Halt's Maul, du Heuchlerin! Entschuldigung, ich würde gerne... Sie und das große Feld sind doch mitschuld! 가족을 잃은 사람들의 분노가 사그라들기까지는 오랜 기다림이 필요해 보였죠. Geht's? Wollen Sie Tee? Wie geht's, Carlotta? Sie glaubt's einfach nicht. Weigert sich. Wartet immer noch vom Funkgerät. Jetzt gerade beim Viele sitzen. Gott. Paula hätte da nie hoch dürfen. Und ich bin mit Schuld. Ich glaube immer noch, sie war da oben im Gold, richtig? Moni möchte, dass Sie einen direkten Kanal zu ihr haben. Wenn Sie den drücken, kommen Sie direkt bei uns raus. Hat sie kein Handy? Ich bin ihr Handy. Sie ist so ein bisschen paranoid. Sie glaubt, jedes Handy kann gehackt werden. Seelenverwandte. 스벤은 볼일을 마친 그녀가 무사히 돌아갈 수 있게 도와주기로 하는데요. 가족을 잃은 슬픔에 사로잡힌 군중은 스벤을 향해 갈 곳 없는 분노를 터뜨리게 됩니다. Ich hoffe, du verlierst alles, was dir noch lieb ist. Papa! Papa, komm! Charlie!
hat sich gemeldet. Was? Ich habe mit Mama gesprochen. 그런 와중에 딸의 망상까지 듣게 되니 이 모든 상황을 감당하기 벅찰 지경이 되는데 Was machst du da? Du musst damit aufhören, dieses Scheißding macht dich auch langsam verrückt. Gib her. Gib her! Stopp! Schluss jetzt. Ich wünschte, du wärst weg und nicht Mama. Charlie, hörst du die Leute da draußen? Hörst du, was die sagen? Die sagen, dass Mama das Flugzeug zum Absturz gebracht hat, dass sie verrückt geworden ist. Die haben recht. 결국 아빠로서 해선 안 될 말까지 하고 맙니다. Fickt euch! Lasst uns endlich in Ruhe, Mann! Sven, hier ist Rainer. 라이너는 낙심에 빠진 그에게 생각도 못한 이야기를 해주었는데요. Das ist eine Verleumdung hier. Hier ist was ganz anderes los, Sven. Du hattest recht, hier stimmt was nicht. Es wurde manipuliert. Ich kann dir da nichts dazu. Ich bring mich da ganz schön in... Was heißt denn das? Warte mal kurz, hier hat's geklingelt. Rainer, warte mal. Rainer! 그 말을 마지막으로 더 이상 어떤 연락도 닿지 않게 됩니다. 그래서 그는 우선 찰리를 안전한 곳에 맡기기로 하고 Sie will nichts hören. Gleich wieder. 곧바로 라이너를 찾아가게 되는데 Rainer! 그곳에서 자신을 향해 남긴 어떤 자료를 발견하게 됩니다. 그 자료를 통해 충격적인 비밀을 알아낼 수 있었는데요. Sie war nicht verrückt. Paul und Hardy, sie haben was entdeckt. Was Unglaubliches. Charlie, wach auf. Charlie! Sie war doch gerade noch. 황급히 딸을 찾아 밖으로 나서게 됩니다. Charlie? Komm, der Schneemann! Charlie! 딸이 위험하다는 생각에 완전히 이성을 잃게 되는데 Wo hast du sie? Wo ist sie? Ja? Meine Tochter! 하지만 그는 정말로 찰리에 대해 아는 게 없었는데요. Ist sie weg? Dann geht's dir wie mir. Wo ist sie? Roman! Los. Was? Ihr habt mich vergessen. Du und deine Leute holt mich auf. 그저 가족을 잃은 슬픔에 빠진 또 다른 피해자에 불과했죠. Lass mich nicht zurück. Ich bin doch hier. Ich bin noch hier. Lass mich nicht hier. Tut mir leid. 그리고 집으로 돌아가 찰리를 찾아 헤매기 시작했는데 Seit wann ist sie weg? Seit 4,5 Stunden. Und Sie gehen von Fremdeinwirkung aus? Nein, ich weiß es nicht, aber es gibt ja gerade genügend Leute, die uns was Böses wollen. Wenn sie selber weggelaufen wäre, können Sie sich vorstellen, wohin? Nein. Hat sie irgendetwas gesagt? Nein! Haben Sie sich gestritten? Nein, wir streiten eigentlich nicht. Hallo? Sind Sie noch da? Sie hat gesagt, sie hat mit Mama telefoniert. Was? Sie hat mit ihrer Mama telefoniert. 혹시나 하는 마음에 딸의 통신기를 사용해 보게 됩니다. Paula? Paula? 그러다 그동안의 통신 내용을 기록한 수첩에 추가된 새로운 메모를 발견하게 되는데요. Du musst keine Angst haben. Ich will dich auch sehen. Komm. Komm zu mir. 누군가 딸을 유인했다는 것을 알아내고 곧바로 주소지로 향하려 했는데 Möchten Sie sich vielleicht einen Augenblick zu uns gesellen? 다시 한번 찾아온 경찰들에 의해 발이 묶이게 됩니다. Lassen Sie mich bitte gehen. Ich glaube, es ist Zeit, dass Sie eine richtig gute Geschichte auspacken. Was wollten Sie bei Rainer Boy? Meine Tochter ist weg, bitte. Lassen Sie mich jetzt gehen. Gut. Dann gehen wir jetzt auf die nächste Dorfwache. Die kümmern sich um Ihre Tochter und dann haben wir richtig viel Zeit, um uns in aller Ruhe zu unterhalten. Nein, haben Sie nicht zu. Sie hören nicht zu, verdammt! Die helfen Ihnen gern. Niemand hilft, es hilft niemand! Sie glauben wirklich, Sie sind hier das Opfer. 이미 그들은 파울라를 테러범으로 확신하고 있었는데요. Wissen Sie, was mich nach all den Jahren immer noch fasziniert? Kein Mensch, den ich in all diesen Jahren getroffen habe, dachte von sich, er sei schlecht. Nicht der Massenmörder, nicht der Terrorist. Schlecht sind immer die anderen. Als Sie mich auf dem Balkon ausgeweicht haben, nachdem ich gerade meine Frau verloren hatte, war das gut? Ich komme, ich versuche rauszufinden, was passiert ist. Ich gehe nach Hause. Gut und böse überlasse ich den anderen, dafür gibt's Gesetze. Sie wollen wirklich rausfinden, was passiert ist? Ja? Okay, kurze Frage. Wo ist Rainer? Was ist auf der Sicherheitskamera, bevor ich gekommen bin? Warum war die Live-Schaltung von der Landung nicht live? Was wollte meine Frau mir sagen, bevor sie dann plötzlich verschwunden ist? Warum verschwindet hier überhaupt jeder, der irgendwas sagen will? Hm?
Sie wollen eine richtig gute Geschichte? 결국 자신이 알게 된 진실을 말해주게 됩니다. Da ist sie. Was ist das? Das glauben Sie mir sowieso nicht. Müssen Sie selber sehen. Wo? In meinem Auto. 그렇게 경찰도 1급 국가 비밀을 살펴보게 되는데 Das heißt, Es kommt. Irgendwas kommt zu uns. jetzt verstehe ich, warum Sie das geheim halten. Es tut mir leid. Was tut Ihnen leid? 그때 Halten Sie an, Sie kommen keine 100 Meter weit. Sie lassen mich nicht gehen, nicht mit dem Ordner. Und dann kümmern sich dieselben Leute um meine Tochter, die sich auch um Rainer gekümmert haben, und um meine Frau. 이렇게 된 이상 그는 그녀를 설득하게 되는데요. Wenn Sie wirklich wissen wollen, was mit der Maschine passiert ist, dann helfen Sie mir. Rainer, er hat mit der Flugaufsicht in Santiago telefoniert. Das hat er aufgeschrieben. Ich habe keine Ahnung, was das bedeutet. 그녀도 진실을 위해 스벤과 함께할 것을 약속하게 됩니다. Passen Sie auf sich auf. Wir beide haben jetzt die rote Hand auf dem Rücken. 그리고 혼자가 된 그는 딸이 향했을 주소로 향하게 되는데요. 그런데 Stehen bleiben. Ich meine das ganz wörtlich. Nicht bewegen. Und jetzt ganz vorsichtig den Fuß heben. Ich bin drauf. 하마터면 영문도 모른 채 끔찍한 꼴을 당할 뻔했죠. Wäre ich jetzt in die Luft geflogen? Nein, vielleicht wäre der Fuß ab gewesen. 그리고 그녀는 그의 차를 뒤지기 시작했는데 Kann ich jetzt bitte meine Tochter sehen? Ja, kleinen Moment noch. Ha! Da. 누군가 그의 차에 위치 추적기를 달아둔 것이었죠. So, mein Täubchen. Dann wollen wir die mal auf eine kleine Rundtour schicken. Und Achtung! So, jetzt haben wir erstmal Ruhe. 이제 찰리를 만날 일만 남게 되었는데요. Wie haben Sie Charlie dazu gekriegt, hierher zu kommen? Sie dachte, ich bin ihre Frau. Sie? Sagen wir mal, ich habe ein paar Originaltöne. Und den Rest habe ich geflüstert. Ist eh geheimnisvoller so. Sie haben Originaltöne von meiner Frau? Erkläre ich Ihnen später. Charlie! 마침내 만난 딸과 그동안 미뤄왔던 대화를 나누게 됩니다. Kommt! Kommt schnell, das müsst ihr euch anhören. 뉴스에서 뒤늦게 발견된 비행기 블랙박스를 통한 파울라 통신 기록의 진실이 밝혀지고 있었는데 Du musst mir jetzt ganz genau zuhören. Und vor allem musst du Knütte zuhören. Du kannst es nicht alleine. Ihr braucht euch beide. Ich brauche euch beide. Erinnerst du dich? Manche Dinge, die sind größer als du. Es tut mir leid. Ich liebe dich. 그동안 뉴스에서 시끄럽게 선동했던 것과는 달리 가족에게 남기는 안부 인사였죠. Was heißt das jetzt? Ich glaube, das heißt, dass wir plötzlich keine Terroristen mehr sind. Mama ist nicht schuld am Absturz. Das verstehe ich nicht. Was sagt Mama da? Ich glaube, sie schickt uns eine Botschaft. Sie will was von uns. Was? Was will sie von uns? Charlie, ich weiß es nicht. Ich verstehe es auch nicht. Sie hat da oben was gefunden. Was hat sie gefunden? Wo fange ich an? Hello? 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 Das hat sie gefunden. Woher haben Sie das? 사실 그녀는 소련의 독재에 맞서 저항하던 비밀단체의 일원이었고 Wir haben das vor 2 Jahren zum ersten Mal gehört. 그들끼리 비밀로 사용하는 통신 채널이 있었는데요. Deshalb war die Panik natürlich groß, als da plötzlich jemand bei uns mitfunkte. Das war die immer gleiche Botschaft. Alle 13 Tage für ein paar Stunden. Und sie wurde immer deutlicher. 그 채널의 통신에 파울라가 끼어들게 된 것인데 Vor gut 3 Monaten, da kam dann etwas dazu. Jeden Abend eine Mutter und eine Tochter. Und mir wurde klar, dass die Mutter auf der ISS war. Ich hörte das Signal und ich wusste, sie hörte es auch. Da dachte ich, das ist die Chance. Vielleicht kann sie sehen, woher es kommt. Aber ich konnte sie nicht fragen, wer weiß, wer uns alles hörte. Ich gab keinen Laut von mir. Solche Sachen kann man nur von Auge zu Auge besprechen. Das weiß ich noch von früher. Und ich wusste, sie hat etwas gefunden. Sie war da, alle 13 Tage. Aber was? Was hat sie gefunden? 그러자 스벤이 그녀에게 서류를 건네주게 됩니다. Ich wusste es. Sie kommen. Wer kommt? Aliens. Aliens? 지금으로부터 3개월 전 파울라와 하디는 무디의 지원으로 우주여행을 할 수 있었는데요. Ich komme mir vor wie der erste Mensch.
당연히 그냥 놀러 온 것은 아니었는데 What exactly is it you guys do? I mean, I asked, but they acted like it was all top secret. Basically, we are trying to stop death. We brought hearing cells. These cells don't ever revive once they're gone. It might be possible to develop a form of therapy that can stimulate the hearing cells to regenerate. 우주에서 딸의 청력세포를 되살리기 위한 연구를 하러 온 것이었죠. 그리고 쉬는 시간엔 찰리와 통신하며 시간을 보냈는데요. Ich kann dich sehen. Hallo, mein Herz. Blink mal mit den Lichtern. Das kann ich nicht machen. Dann erzähl mir was. Wie riecht der Weltraum? Ich glaube, der Weltraum kann gar nicht riechen, wenn es dort keine Moleküle gibt. Keine was? Ich hab dich nicht verstanden. Carlotta, hörst du mich? Wir kommen jetzt in den Funkschatten. Was sagst du? Wir kommen jetzt in den Bereich, in dem wir keine Verbindung zur Erde mehr haben, Carlotta. Carlotta? You know I love the radio dropouts. Little islands of peace. Nobody watching. Oh, I can eat all the cookies I want. No one will ever know. It's only us. 그러다 드롭아웃 현상으로 인한 잡음이 발생하게 되는데 Hey, do me a favor. Can you turn that shit down? It's eating my brain. I find it quite beautiful. It's the sound of the universe. The universe is a scary place. Enjoy your playlist. Sweet dreams. 그렇게 통신이 끊길 땐 우주의 소리를 들으며 외로움을 달래곤 했죠. 그때 아무것도 들려선 안 될 우주에서 어떤 소리가 들려오기 시작했는데요. 이 소리를 하디에게도 들려주게 됩니다. Wann war das? Gerade. Und jetzt? Ich kann es nicht mehr finden. Vielleicht habe ich mich auch getäuscht. Vielleicht kommt es doch von der Erde. Guck mal, wir sind mitten im Funkloch, mitten über dem Atlantik. Ein Boot. Ein Boot? Ja. Nicht möglich. Guck mal, wo die Antenne hin zeigt. Die zeigt raus ins All. So mitten aus dem tiefsten Weltall. Wer? Ein Kind. Ich bezweifle stark, dass das ein Kind ist. Das ist jemand, der uns nachahmt. Wir müssen die anderen wecken. 하지만 그는 이 엄청난 발견을 섣불리 공개하는 것이 꺼렸는데 Warte mal. Wenn dieses Signal wirklich aus dem All kommt, dann ist es ein Riesending. Die werden es nicht zwei kleinen Wissenschaftlern von einer privaten Stiftung überlassen. Ja, dann geht das in die Politik. Und wir sind raus. Schau dir unsere Welt in Krisen an. Das willst du nicht. Scheiße, ja, vielleicht. Lass uns das Signal erstmal wiederfinden. Okay, vielleicht hast du recht. Vielleicht müssen wir uns erstmal sicher sein. Genau. Ja. Lass uns auf die Suche gehen. 그 후로 둘이서 본격적으로 외계인의 탐색을 ha게 되는데요. Das ist sinnlos. Wir sind viel zu weit weg. Und jetzt haben wir auch noch den ganzen Scheiß von der Erde mit uns. Wir müssen es digital machen. Ich komme zu dir rüber. 그런데 Paula. 하필 이 타이밍에 정신병이 재발하게 됩니다. Lass es uns den anderen morgen sagen. Paula. Wir müssen sie halt davon überzeugen, dass sie es erstmal für sich behalten. Wir schaffen das nicht alleine. Das ist unlogisch. Nein. Wahrscheinlich hast du recht. Okay. 그렇게 드롭아웃이 걸린 타이밍을 노려 모두에게 이 진실을 고백하기로 하는데요. Drop out in 5, 4, 3, 2. And we are all alone. Okay, then I have 4 minutes now, and I try to be quick. I found a signal in the big dropout last night, and it isn't coming from Earth. You did what? I lost it right after, but Hadi and I were spending a good part of the night looking for it, and, well, maybe it's best if you hear it yourself. I managed to tape it when I first heard it. 그런데 무슨 일인지 그녀가 들었던 것과 전혀 다른 내용이 지생되었죠. Okay, hold on. Gotcha. What? I would say clearly a case of space sickness. You little shit! Are you fucking kidding me? 하디가 몰래 카메라였던 척 상황을 수습하게 되는데요. Prank, exactly. We like to make prank. Yeah, all right. You guys are evil. That's the spirit. 무슨 일인지 그는 자신과 함께 외계인 소리를 탐색했다는 기억을 갖고 있지 않았고 Es wird nicht so bleiben. Okay? Hey, du bist nicht alleine. Ich bin bei dir. Das ist jetzt nur wichtig, dass du dich erstmal beruhigst. 모든 게 그녀의 정신병에서 비롯된 망상이라는 충격적인 현실만을 깨닫게 될 뿐이었는데 Und ich deck dich. Ich sag denen, du bist krank oder sowas, okay? Hey, denken uns was aus. 하지만 병은 점점 심해져 그녀의 정신을 갉아먹기 시작했죠.
그리고 다음 날 무디에게 이 사실을 보고하며 자신의 상태를 말해주게 되는데요. I lied. I mean, I did everything I could to get up here, to finish the program, to find what we are looking for. I was reckless. Good girl. You and I are alike in more ways than you'll ever know. How are you feeling now? I'm fine. You still seeing things? I took IMAP. Good. Problem contained. 그녀는 이런 상황에서까지 파울라를 믿어주기로 합니다. You have a job to do. What if I keep hallucinating? I'm scared. Let's just stop calling them hallucinations, shall we? Call them visions. See, it feels better, doesn't it? Yes? Yes. So, good. Enough then. Off you go, get back in the saddle. I mean, how do I know what's real? Still don't get it, dear girl, do you? It doesn't matter. Everything is real. 그 진심 어린 격려에 힘입어 정신병을 극복하기로 하는데 그것은 지금껏 그녀가 정체불명의 소리와 통신할 때 확인한 외계인의 좌표였고 이것을 확인한다면 자신이 들었던 소리가 정신병이 아니란 것을 증명할 수 있었는데요. 문제는 누구보다 믿고 있던 하디가 그녀를 배신했다는 사실이었습니다. 파울라는 곧바로 이 모든 사실을 무디에게 보고하게 되는데 So It's real. It's out there. And Hardy is looking for it, secretly. But he doesn't know when it is transmitting. Where is he now? He's asleep. Benisha, why would he do that? Oh, there are plenty of reasons, dear, though it's really hard to believe. We vetted him thoroughly. The good news is he knows what he's looking for, but he doesn't know where to find it. And I know exactly where we were and where the station was when I first heard it. I will find it. That's my girl. 하지만 언제 또 하디와 그 배우에게 당할지 모른다는 생각에 두려웠는데요. Was sagst du immer über mich, wenn wir Hase und Fuchs spielen? Du weißt ganz genau, was ich sage. Warum verliere ich immer? Du bist mit Abstand der klügste Mensch, den ich kenne. Du bist immer klug. Ja, aber selten schlau. Wenn der Hase keine Zähne hat, wie kann er denn dann gegen den Fuchs gewinnen? Indem er immer einen Haken mehr schlägt als der Fuchs. Und wenn es viele Füchse sind? Hey, was ist denn los? Wovon sprechen wir hier? Nichts. Es ist nur ein Spiel. Ich hole mir nur Tipps vom Profi. Das ist alles. Paula, wenn du es drauf anlegen würdest, niemand würde je wieder Hase und Fuchs gegen dich gewinnen. Niemand. 그 조언과 격려가 어떤 말보다 더 큰 힘이 되어 주었죠. Ich liebe dich. Ich dich auch. 그리고 경보를 일으켜 홀로 남몰래 외계인을 탐색 중이던 하디의 시선을 돌리고 Losing some pressure. There might be a leak. Let's move. Come on, let's go. We gotta get out and fix it. Hadi, get over to the Japanese section. We have to close the airlocks. 그 틈을 이용해 외계인 탐색을 시작했는데 Immer einen Schritt voraus. Hallo. Da bist du ja. 마침내 무언가를 알아내는데 성공하게 됩니다. Es kommt näher. 그리고 경보를 못 들어서 큰일을 당할 뻔한 척 연기했는데요. Paula, this is Jake. Are you with us? Can you hear me? Paula! I'm sorry. I had my earphones on. Come, we need to get you some oxygen. Sorry. 그렇게 자연스럽게 하디를 속여 넘기고 모든 사실을 무디에게 보고하게 되는데 So when will it be here? It's hard to tell. It's moving. So are we. I need more information to calculate if it's going to hit Earth, and if so, when and where. So what are we talking? Years? Months? No. I think we are talking weeks. Nobody must know. What? Do you think we are ready? Look at us. Do you think the world is ready, Paula? We can't agree on anything. Something is coming to greet us, Paula. It's going to turn everything we know upside down. They're going to talk. They're going to fight. They will just botch it up. Find out all that you can. Come back down safely. No one must know. Nobody must be trusted. Nobody. 그녀의 조언대로 지구로 돌아가는 마지막 날까지 철저하게 비밀에 붙이게 됩니다. It's been our absolute pleasure having you here on board. Cheers! Salud! Cheers! Prost. Thanks for having us. You guys find what you're looking for? I mean, sometimes science is all about finding what you weren't looking for.
How very German of you. Zum Wohl. Salut. Zum Wohl. 그리고 그에게 승리 선언을 하게 되는데요. Ich weiß, was du getan hast. Aber du wirst es nicht finden. Nicht mit deiner Systematik, nicht mit deinem digitalen Suchnetz. Das nächste Mal, wenn es sendet, ist es längst da. Es ist vorbei. 하지만 그것은 최악의 결과로 돌아오게 되는데 Adi, was machst du? Mach auf! Wir sind über dem Atlantik, dem größten Funkloch. Keine Mission Control. Kein Niemand. Der Alarm ist aus und die anderen schlafen. Es sind nur du und ich hier. Paula, bitte gib mir die Koordinaten. Wenn du sie einfach so rausgibst, ist es verloren. Es wird politisch und dann gibt es nur ein logisches Ende, Paula. Das ist größer als du und ich. Bitte. Paula! 결국 그에게 모든 것을 말해주게 됩니다. 48 degrees. 30. 40 degrees. 11 degrees. 15 minutes. 39.4 seconds east. On September. 6:17 a.m. 하지만 그녀도 순순히 당해줄 생각은 추호도 없었죠. At this time, an undefined flying object will land on Earth. I've been receiving its signal for 3 months. Was tust du? Alle können es. Jetzt ist es raus. 비록 이러한 진실을 알지는 못했지만 스벤은 아내가 무엇을 바랐는지 짐작할 수 있었는데요. Sie will, dass wir es öffentlich machen. Sie will, dass es alle wissen, damit sie es nicht einfach wieder verschwinden lassen können. 그때 비둘기가 돌아오며 최악의 상황이 펼쳐지게 되었는데 오랜 시간 독재자와 대항하던 그녀는 계획이 다 있었습니다. Worauf wartet ihr? Kommt! Was ist das denn? Das ist mein Bunker. Ich bin doch keine Anfängerin, die haben sich geschnitten. Sie haben einen Panic Room? Ja, ich habe Vorräte für 2 Jahre und die sitzen wir locker aus bis zur Ankunft. Los, rein mit euch! Aber was ist mit Paulas Botschaft? Ja, darum kümmern wir uns, wenn wir in Sicherheit sind. Wenn die euch erwischen, dann ist die Sache gelaufen. Dann erfährt eh keiner was davon. 하지만 아내의 목표를 위해서라도 이곳에 남아있을 수는 없었는데요. Wir müssen es probieren. Idioten. 결국 그들에게 붙잡히고 맙니다. Na, wen haben wir denn da? 한편 경찰은 원점으로 돌아가 비행기 사건의 진실을 파헤치고 있었는데 Ja, stimmt. Wie er es notiert hat. Der Flug ist auf die Minute pünktlich losgegangen. Das sagt die Flugsicherung. Ja. Der Flughafen sagt? Dass der Flug 24 Minuten zu spät losging. Und so steht es auch überall in den Papieren. Warum sollte das jemand fälschen? Ja, genau. 끈질긴 조사 끝에 수상한 점을 발견하게 됩니다. Sind alle Passagiere mit Gepäck geflogen oder hatte irgendwer nur Handgepäck? Was? Ist irgendjemand nur mit Handgepäck geflogen? Nee, es war ein Transatlantikflug, da war niemand ohne Gepäck. Es wäre auch ein bisschen seltsam. Ha! Was denn jetzt? Ein No-Show. Es gab einen No-Show. Bist du schon mal nach Mallorca geflogen? Ich schon. Weißt du, was passiert, wenn jemand eincheckt, aber nicht am Flieger erscheint? Nee. Die müssen das Gepäck wieder rausholen. Weißt du, wie lange das dauert? Ewig? Ewig. Mindestens 24 Minuten. 즉 누군가 서류를 위조해 어떤 승객이 타지 않아 짐을 내려야만 했다고 조작한 것이고 Tatsächlich ging der Flug aber auf die Minute pünktlich los. Die haben das Gepäck nicht wieder ausgeladen. 그 사실을 조작해야만 했을 거란 이유가 있다는 것인데요. Wer war der No-Show? 내리지 않은 그 짐이 바로 비행기 추락의 원인인 폭탄이라는 이야기였죠. Scheiße. Haben wir die Nummer von Groth? Wir müssen Sven Groth warnen. Ich habe Angst, dass dem armen Kerl was passiert. 그렇게 알아낸 정보를 스벤에게 전해주려 했는데 Nee, immer noch nicht. Schreib ihm eine SMS, warn ihn. Wovor hast du denn so Schiss? Jetzt kannst du ja mal Rainer Boll fragen, was passiert ist, als er die Nummern angerufen hat. Dieselben Nummern, die wir gerade angerufen haben. Die rote Hand. Was? 그때 결국 그들은 붉은 손에 의해 제거당하게 됩니다. 그 시각 군부대에 끌려간 스벤은 뜻밖의 인물을 만날 수 있었는데요. Rainer. Haben Sie euch? 생각도 못한 만남에 당황스러울 수밖에 없었는데 Ich dachte, die haben dich... Ja. Erledigt? Ja. Sagen wir mal so, ich hatte das Gefühl, ich habe ein paar Anrufe zu viel gemacht. Also habe ich mich in voller staatssicheren Schoß begeben. Wie was? Und dann rennst du schnurstracks zu denen, die hinter der ganzen Scheiße stecken, oder was? Denen? Du glaubst, das ist eine riesige Verschwörung.
Hast du irgendein Beispiel, wo sich die Staatengemeinschaft eines epochemachenden Problems angenommen hat und schnell zu einer klugen Lösung gekommen ist? Sie haben das gemacht, was sie immer machen. Auf Sicht fahren, Gefahrenvermeidung, wiederwahlsicher. Alternativlos war, glaube ich, das Wort. Was ist alternativlos? 그에게서 충격적인 이야기를 듣게 됩니다. Sie werden es abschießen. Aber warum wollen Sie etwas nicht, was uns von so weit weg besuchen kommt? Sie haben Angst. Natürlich haben sie Angst. Dass der Besuch böse ist? Die meisten Azteken sind noch nicht durch die beachtliche Bösartigkeit der Europäer ums Leben gekommen, sondern durch die Kinderkrankheiten, die sie im Gepäck hatten. Wir haben ja gesehen, was ein mittelmäßig bedrohlicher Krankheitserreger mit unserer vielbeschworenen Gemeinschaft macht. Was machen die Populisten, wenn sie Wind davon bekommen? Was machen die Netzpropheten, die Medien, die Autokraten? Sie treiben uns noch weiter auseinander. Und was mit der ganzen Technik, die da landet? Gott bewahre, dass es China bekommt. Oder Russland oder Iran oder wer auch immer. Wir sind nicht bereit. 그런 정부의 잔혹한 선택이 우습기만 했는데요. Wir waren nie bereit. Es entzieht sich all unseren Möglichkeiten. Einzige, was wir haben, ist der Ort. Und die Zeit. Wann? Das war unsere Chance, sie kennenzulernen. 이제 곧 인류는 외계인과의 첫 만남이라는 역사적인 순간을 맞이하게 되었지만 그 결말은 최악의 형태로 끝을 맞이하게 됩니다. 처리가 끝나자 군부대의 태도도 180도 바뀌게 되는데 Vielen Dank für Ihre Kooperation. Sind wir frei? Natürlich. Warum so plötzlich? Vorher waren Sie Träger von Staatsgeheimnissen, jetzt nicht mehr. Ach, jetzt wo die Sache erledigt ist. 그렇게 언제 위기였었냐는 듯 너무나도 쉽게 풀려나게 되는데요. Nach den ersten Meldungen über den Abschuss eines mutmaßlich außerirdischen Objekts heute Morgen haben sich weltweit Menschen zu spontanen Protestkundgebungen versammelt. Ist was? 그는 풀죽은 딸이 다시 기운을 회복하길 바랄 뿐이었죠. 그런데 딸의 팔에 숨겨진 새로운 좌표를 발견하게 되는데요. 뒤늦게 자신이 발견하지 못했던 통신 기록을 확인하게 됩니다. Das, was ich dir jetzt sage, muss ein Geheimnis bleiben. Das darfst du hier nicht aufschreiben. 사실 파울라는 인류가 어떤 선택을 내릴지 짐작하고 있었는데 It's lost. They've decided to take it down. They all agreed. Apparently there was a big row about who would get to supply the weaponry. Great opportunity for show of some muscle, isn't it? Great chance for mankind. Lost. Then all the better. How so? Then it's a good thing that they don't have the right coordinates, isn't it? 무디의 조언대로 아무도 믿지 않았기에 가능한 일이었는데요. Where are the coordinates? Quite safe. Let's say it's a family secret. That's my girl. They will set watchdogs on me. Put me under constant surveillance until I'm on that plane back. And as soon as they think they've got it, I'm off the hook. But I need your help. I want the world to know. Paula, my love. Have you not seen enough? 하지만 그녀의 우려조차 파울라의 신념을 꺾을 수는 없었습니다. I have seen what happens when the greedy few take over, yes. But this concerns all of us. When it's out, they can't take it back. There's no chance. And the whole world will be in a debate. Nara, dear, will you please see to it that the preparations are done? We need to move quickly. I will do all I can for your message to come through. Thank you. 그리고 언론 역시 뒤늦게 이 사실을 알게 되는데 Scheint es doch offensichtlich, dass damit gerechnet wird. Es war nichts da. Sie haben auf Luft geschossen. Auch gibt es weiterhin Was heißt denn das jetzt? Das heißt, dass jetzt einige Leute sehr schlechte Laune haben werden. Wieso? Charlie, zeig mir mal bitte deinen Arm. Mama hat gesagt, es ist ein Geheimnis. Aber doch nicht vor mir, vor den anderen. Sie hat gesagt, es ist besser, wenn ich es nicht verstehe. Dann kann ich mich nicht verplappern. Ich glaube, das sind GPS-Koordinaten. Du, ich glaube, Mama hat sie reingelegt. Guck mal hier ist ein Datum und eine Uhrzeit. Wo? Warte mal, das ist in 1,5 Tagen. 37 Stunden. Shit. Wer ist das? Ich habe ja gesagt, da werden jetzt ein paar Leute böse sein. 더 이상 지체할 틈이 없었는데요. Sven, Gott sei Dank, ihr seid wieder da. Wir haben uns schon voll die Sorgen gemacht. Totaler Wahnsinn. Das Sie kommen zurück. Wer kommt zurück? Sie haben gecheckt, dass Sie die falschen Koordinaten haben. Sie werden es abschießen. Diesmal wirklich. Shit, wir haben kein Auto. Okay, schnell nach hinten durchs Feld. Charlie. Durchs Feld. Charlie. Katrin, wir brauchen dein Auto.
다행히 친절한 이웃의 도움으로 무사히 군부대의 추적에서 빠져나갈 수 있었죠. 하지만 그들에게 처한 위협은 군대만이 아니었는데 Papa, ist er nicht sehr nah? Charlie, das ist viel zu nah. Hallo, geht's noch? 느닷없는 뺑소니로 인해 죽을 위기에 처하게 됩니다. 다시 의식을 차렸을 땐 안전한 곳으로 옮겨진 뒤였는데요. 무디의 도움으로 간신히 목숨을 건질 수 있었죠. She wants to know why you chose my wife. If you want to change the world, you pick the smartest people. And, oh boy, was she smart. She was also crazy enough to want to change the world. Meine Mama hat mir versprochen, dass ich vielleicht wieder hören kann, dass sie den Tod besiegt. Und auf ein Rat hat sie das. 그녀는 파울라와 마찬가지로 외계인과의 만남을 새로운 기회라 여기고 있었는데 Es kommt etwas zu uns, Charlie. Das ist ein Geschenk. It is our chance to throw a stick into the wheel of history. We cannot lose our chance. Was wollte deine Mama? Es retten. Yes. Wie kann ich helfen? Oh, you beautiful child. Really are your mother's child. 문제는 외계인의 도착 시간까지 얼마 남지 않았다는 것이었죠. How many hours did we sleep? Sorry? What time is it? Es ist 15 Uhr. Welcher Tag? Freitag, der 8. September. Why? Das sind 14 Stunden. 재벌이었던 무디에게는 큰 문제가 되는 이야기는 아니었는데요. 그리고 전원이 돌아오자마자 문자를 확인하게 됩니다. 그런데 Und das bedeutet? Die haben das Gepäck nicht wieder ausgeladen. Ich war eigentlich auf dem Flug. Eigentlich wäre ich jetzt tot. 사실 그들의 정체를 알아차린 건 파울라도 마찬가지였는데요. What is it, dear? I just had a thought. Wenn Hardy der Bauer ist, wer ist dann die Dame? 그 탓에 무디에 의해 제거당하게 된 것인데 자신의 운명을 직감한 그녀는 마지막으로 가족에게 메시지를 남기기로 한 것이었습니다. Lass mich durch! Ich hab gesagt, du sollst mich durchlassen! What are you doing here? Der wants nichts Get out! It's okay, we are not doing anything. We just need the intercom. Please. Sven, hör mir zu. Du musst mir jetzt ganz genau zuhören. Und vor allem musst du Carlotta zuhören. Du kannst es nicht alleine. Ihr braucht euch beide. Ich brauche euch beide. Erinnerst du dich? Manche Dinge, die sind größer als wir. Es tut mir leid. Ich liebe dich. 그리고 스벤의 핸드폰을 해킹했던 노라도 들켰다는 것을 알게 됩니다. He knows we bombed the plane. I am sorry. Please, don't apologize. I would do it again if necessary. But that doesn't mean it didn't break my heart. 178 people dead. People die all the time. You didn't die. Other people did. This is singular. If history is a vicious cycle, this is the break. This is our chance at salvation. We cannot let this chance go. 그녀가 뭐라든 그에겐 그저 끔찍한 학살자의 헛소리에 불과했는데요. If this is how we do it, then maybe we aren't worth saving. Cynics are nothing but broken-hearted romantics. Have you ever heard that? I'm cynical. What's that make you? Pragmatic. Isn't any common murderer ultimately just being pragmatic? The difference between a murderer and a national hero is not the deed, it's the cause. So, being pragmatic, what's that mean for us? 결국 상황은 최악의 방향으로 흘러가게 되는데 I wish you had never found out. Things would have been quite different for all of us. Well, not to spoil the festive mood. 그렇게 두려운 마음으로 목적지에 도착하게 됩니다. Nora, what time is it, love? T-minus 27 minutes. Good then. We have enough time to compose ourselves. 하지만 아무리 기다려도 외계인은 도착하지 않았는데요. Nora, will you check the time, dear? T plus 20. Sie hat auf mich gehört. Was?
Wie kann der Hase gewinnen? Indem er immer einen Haken mehr schlägt als der Fuchs. 무언가 이상하다는 것을 알게 된 무디는 황급히 좌표를 다시 확인해 보려 했는데 Nora, fetch the child, please. Nee. Lass sie in Ruhe. Sag mir deinen Namen, dear. It's all correct. 이대로 넘어갈 생각은 추호도 없었죠. Wo? Wo was? Wo sind die korrekten Koordinaten? She doesn't know! Wo? Ich weiß es nicht, ich weiß es wirklich nicht. 그러자 스벤은 그녀를 조롱하게 되는데요. Ich bin so ein Vollidiot. Das war die ganze Zeit offensichtlich. What is? Es gibt keine anderen Koordinaten. Da kommt nichts. Denken Sie noch mal drüber nach. Wer hat das Signal empfangen? Meine Frau. Wer hat's berechnet und mit Zahlen belegt? Meine Frau. Die Frau, die Ihnen hinrechnen kann, dass sich die Sonne um die Erde dreht, wenn Sie es drauf anlegen. 애초부터 모든 게 다 정신병 걸렸던 파울라의 헛소리였다는 주장이었는데 Nichts. Kein nobler Zweck. Für rein gar nichts. Common murder. 속았다는 것을 깨달은 무디의 분노는 고스란히 그들 부녀를 향하게 됩니다. Make sure to do the girl first. You're not serious. What's that, dear? Everything for this one singular goal. I'm with you. Anything. But it's not here. Nothing is here. We're done. Forget us. There's no use to this. 그런 그녀의 충성심을 의심해 일부러 가혹한 명령을 내리게 되는데요. You do it, dear. You watch her see it through. 결국 그들은 허망한 최후를 맞이하게 되는데 Bleibt liegen, bis sie uns nicht mehr hört. 사실 노라는 일부러 처음부터 신용만 했을 뿐이었죠. Alles okay. Oh, das war knapp. Haben wir den Fuchs besiegt? 하지만 찰리는 여전히 외계인이 없다는 것이 믿기지 않았는데요. Doch. Es war alles da. Sie hat gesagt, wir müssen unsere Teile zusammenlegen. Aber wir haben nur ein Teil. Du hast einen richtigen Ort. Habt die richtige Zeit. 사실 외계인이 도착하는 시간에 대한 정보는 따로 있었는데 An Nikolaus, da haben wir 10-Jähriges und diesmal drückst du dich nicht. Ja? Ich will, dass wir was Großes machen. Und Flitzi wegfahren oder irgendwie sowas. Wir haben uns nicht an Nikolaus kennengelernt. Aber was ist dann an Nikolaus? Wir haben nicht. 그로부터 석 달 후 노라의 자백으로 인해 무디가 잡히게 되는데 Nach langer weltweiter Fahndung wurde sie in einem Versteck im ländlichen Andhra Pradesh aufgegriffen. Sie haben sie? Der Philanthropin und Milliardärin wird das Attentat auf den Flug 7606 zur Last gelegt, bei dem 178 Menschen, unter ihnen 2 deutsche Astronauten, zu Tode kamen. Zu ihrer Verhaftung hatte maßgeblich eine ehemalige Mitarbeiterin beigetragen. Es reicht, oder? Lass uns frühstücken. Wir haben noch eine lange Reise vor uns. 그들은 다시 한번 시간에 맞춰 좌표로 돌아가게 되는데요. Darüber. 마침내 그들 앞에 외계인이라는 미지의 존재가 모습을 드러내게 됩니다. 그런데 Das ist die Voyager! 외계 문명일 거라 생각했던 그것은 지구인에게도 친숙한 우주선이었죠. Hello? Hello? Hello from the children of planet Earth. 사실 파울라가 발견했던 건 지구에서 오래전에 보냈던 우주 탐사선이었는데요. Die in den 70er Jahren beladen mit der Golden Record von der Menschheit ins Weltall gesandt wurde. 이것이 바로 지구를 그토록 두려움에 떨게 만들었던 외계 소리에 대한 정체였죠. Die Botschaft, die wir heute empfangen haben, stammt nicht von einem fremden Stern oder einer anderen Zivilisation. Sie stammt von uns selbst. Wir wissen, was wir zu tun haben. Etwas muss sich ändern. Bonam est vos voluntatem habemus, et pacem per astra ferimus. 지금까지 더 시그널이었습니다.